Ein kleiner Bauch ist längst kein Grund am Strand keinen Bikini zu tragen. Denn mit der richtigen Bademode und ein paar kleinen Tricks können Sie hier unter ein paar Pfunde wegschwimmen und sich auch mit wenig Stoff auf der Haut rundum wohlfühlen. Wir verraten Ihnen worauf Sie bei Ihren Beach-Style achten sollten. Wenn Sie im Bikini Ihren Bauch optisch flacher erscheinen lassen wollen, dann eignen sich Modele im Stil der 5.0 R-Jahr besonders gut. Die Teilen hohen Höschen kaschieren Problemzungen an Bauch und Hüfte. Besonderer Hingucker, farblich abgesetzte Seitenteile an der Bikini-Hose verstärken den Bauchweckeffekt. Wenn Sie sich in dem klassischen Zweiteiler nicht wohlfühlen, dann probieren Sie einfach mal einen Tankini aus. Das ist ein Bikini, bei dem das Oberteil hüftlang und etwas lockerer geschnitten ist. Optisch erinnert diese Bademoden-Variante an ein Spaghetti-Träger-Tub. Die Topform lässt sich beim Sonnenbaden einfach hochlupfen und der Urlaubsdäune steht nichts im Wege. Dazu kombinieren Sie entweder einen Slip-In-Bandieform oder ein klassisch geschnittenes Höschen. Unser Tipp, ein hoher Beinausschnitt streckt optisch und lenkt von anderen Problemzonen ab. Ein kleines Bäuchlein lässt sich am besten mit einem Badeanzug kaschieren. Wenig verführerisch? Von wegen. Mittlerweile gibt es Einteiler in verschiedenen Varianten von sexy bis verspielt. Hier sind Ihnen beim Styling keine Grenzen gesetzt. Natürlich sollten Sie hierbei bedenken, dass es sich im Einteiler nicht so einfach sonnen lässt, wie im Bikini. Denn der Bauch bekommt darin leider keine Sonne ab. Auch auf die Farbe kommt es bei Ihrem Bauchweg-Bikini an. Je dunkler, desto schlanker lässt die Bademode sie wirken. Vor allem schwarz und dunkelblau sind gute Varianten, um hier unter ein paar Kios zu kaschieren. Achten Sie darauf, dass der Bikini nicht zu bunt und unaufgeregt ist.